kommt aus dem tiefen, schwarzen, grollenden, triefnassen, tätlichen, waldlichen Gebirge. Grüezi, ich bin's, der Messner! Jawohl, der Messner is widder da, die alte Schunkene, der alte Leppi, der Zigeiner, der Zipfelklatschende und ebbs a irgendwie wolferblödende, barttragende, Brillenträgender. Ah, scheiß doch die Wand an, Hauptsach da is er, der Saudepp, der Blöde, gell, du Zigeiner. Gitti! Servus heißt des auf Boarisch, du alte Güllegrumm. Ja, Kreuzbierbaum und Hollerstauden, ja, sag einmal, spinnst jetzt du, was hast denn jetzt schon wieder angestellt? Himmel, Hack und Sakrament. Ah, gestern schmeißen mir die ganzen Dachbalken um und jetzt das da. Ja, sag einmal, hast du das Schildl nicht gesehen? Ist dir zu klein geschrieben, hä? Hast du das nicht gesehen? Grad gestrichen, nicht angegangen. Sollst größer schreiben, das Schildl, oder? Oder kannst du nicht lesen? Chef! Was ist? Die Frau kann kein Bayerisch. Was? Du kannst kein Bayerisch? Und ich Depp hab das die ganzen Jahre nicht gemerkt. Das gibt's ja nicht. Über 70 Millionen Menschen in Deutschland können kein Bayerisch. Wir helfen. Bayern Telefon München. Da müssen wir was machen. Komm, sag einmal, der Katzenschlag.